Können wir grad noch zahlen, bitte? Ja, einen Augenblick, ich bin sofort bei Ihnen. Hey, sorry, zahlen bitte. Nein, Moment, bist du gut, ich bin doch da noch bedienen. Kleinen Moment Geduld. Hallo miteinander, ich bin der Gabriel. Ihr habt hier noch eine Flädli-Suppe und ein Tiramisu bestellt, hä? Nein, wir wollen zahlen seit einer halben Stunde. Excuse, falscher Tisch in dem Fall. Ja, würden Sie das dem Kollegen dort hinten bitte noch mal sagen? Das kann ja nicht sein. Wem haben Sie es denn gesagt? Ja, dem dort vorne dort. So, und einmal Baumwollraupe bei Ihnen. Am Ricardo, das ist ein bisschen schwer vom Begriff. Ricardo? Ja. Die wollen noch zahlen. Kleiner Moment Geduld, bis so gut, Ja, er kommt gerade, tut mir leid, es hat heute leider ein bisschen viele Leute. Hä? Ja, aber bis so gut, nicht eine halbe Stunde lang. Besser als eine Stunde, oder? So, du ungeduldiger Schafsäckel. Zahlen die mit der Karte oder im Bar? Mit der Karte. Dann muss ich noch rasch das Gerät holen. Nein, du kommst jetzt sofort hierher und zahlen, hast du verstanden? Ja, ist gut, ist gut. Oh, das Gerät hat keinen Akku mehr. Einen Moment. So, Deli, dann wäre das 28, 80 bis so gut. Ja. Trinkgeld, genau ist das. Übersprungen, okay. Gibt's heute nichts. Also bei dem Service ganz sicher nicht. Merci und einen schönen Sonntag, hä? Gibt's.